Ihr seht es, ein Buba ist auf dem Tisch. Ich erkläre euch etwas über das berühmte Differential vom Buba. Und nachher gehen wir zum Ralf, Augen auf beim Vespa-Kauf. Also auch dort gilt es wie überall mit jedem Fahrzeug. Da könnt ihr richtig reinlaufen. Das zeigt euch dann der Ralf kurz, auf was man dort ein bisschen schauen kann, dass das nicht passiert. Wir sind einmal ausnahmsweise hier am Sorgentisch. Das sind wir ja selten. Und weil es gibt da unschöne Nachrichten. Eins ist schon aufgefallen, Martin war immer ein bisschen weniger in den Videos, gerade in letzter Zeit. Weil 2 Rädchen sind ihm doch zu wenig. Ich ziehe jetzt wieder zurück in die Autobranche. Genau. Dort, wo du gross geworden bist. Also ist Aber das dein Ernst? Ja, ich habe die Freude verloren. Und wenn man die Freude verliert an einer Arbeit oder am Arbeiten, dann ist man, sage ich mal, am falschen Ort. Dann ist man auch nicht mehr, ich sage jetzt mal 100 oder 110% dahinter in dem, was man macht. Dann finde ich auch für euch als Kunden nicht fair, wenn jemand da arbeitet, der nicht 100 oder 110% hinter dem steht. das ist schon etwas, was natürlich viele ein bisschen unterschätzen, glaube ich. Oder? Das ist ja immer so, das ist ja mega, oder, vom Hobby zum Beruf gemacht. Und ja, das ist alles richtig. Aber natürlich, es ist anders, wenn du natürlich 9 Stunden am Tag an die Töffel schraubst, wie du in der Freizeit vorher gemacht hast. Oder? Dann musst du, das habe ich schon auch ein paar Mal gemerkt, du brauchst ab und zu auch ein bisschen Abstand, oder? Weil es wird dann halt viel. Ich weiss ganz klar, so ein Arbeitsumfeld und so Arbeitskollegen, das findest du nicht mehr. Das ist einmalig, das ist ganz klar. Also es liegt nicht an uns. Nein, überhaupt nicht. Du, wir bleiben in Kontakt. Ja, das ist. Es ist ja, die Wege sind nicht weit in der Schweiz. Und, Schaust du unsere Videos? Ja, klar. herrlich. Sicher schon, jeden Abend. Herrlich. Ja, du, ich wünsche dir alles Gute natürlich Danke beruflich dir auch. in Zukunft. Danke. Und dann, wir sehen uns. Ja. Bei einem Bier oder bei einem Töffli, was auch immer. Also, ciao miteinander. Danke. Geile Teile. Das Differential, das ist ja ein bisschen ein Thema beim Buba. Aber natürlich, man muss vorab sagen, es ist mit Abstand das bestfahrende Dreirad. Meistens haben die ein Radantrieb gehabt. Das heisst, vom Ritzel zum Zachrand auf ein Rad. Und das ist natürlich, wenn es ein bisschen Dampf hat, beim Vollgas geben, beim Bremsen etc., das muss man immer so ein bisschen gegenlenken. Das ist beim Buba nicht, dank dem Differential. Also das ist wirklich eine geile Sache. Selbstverständlich hat das Differential nicht so ausarten wie bei einem Auto. Das hätte ja zahlbar bleiben. Und darum ist das natürlich sehr, sehr eine einfache Variante. Bei unserem Buba, wo ich ja auf Reise gegangen bin, 2700 km in 3 Wochen, das könnt ihr auch noch anschauen, das war eine richtig geile Zeit. Dort war das Ding, die Innereien des Diff an sich sind defekt. Dort musste ich die 4 Zahnräder, es sind 4 Zahnräder drin, und dort, bei dem musste ich die ersetzen. Bei diesem Buba war es jetzt so, dass die Achsen komplett am Arsch sind. Also wir haben hier so eine Achse als Beispiel. Die Achse ist so drin. Dann haben wir einmal auf dieser Seite die Radaufnahme. Normalerweise ist das ohne die Anfräsung, ohne die Schlüsselweite, nur mit dem Teil hier. Da innen hat es Stiftli und die Stiftli sind in den Felgen im Aluminium. Also sehr, sehr instabile Geschichte. Wir haben jetzt das komplett neu gemacht. Die Achse hier mit dieser Aufnahme, hier bei dem Rädchen, da ist eine Büchse eingeschweißt in dem Rädchen mit dieser Aufnahme. Das ist jetzt neu die Kraftübertragung. Ein riesen Vorteil ist natürlich, wenn die ganze Sache hier ausgelutscht ist, die Stiftli, 3 mm Stiftli, dann hat man jetzt einfach die Kraftübertragung und die Stifte müssen gar nicht mehr rein. Da hinten haben wir genau das Gleiche, das war aber schon so original. Bei dem ist jetzt zum Beispiel die Nase abgebrochen mit dieser Schlüsselweite, da, mit dieser Anfräsung. Die ist im Diff hineingelegen, das Näschen hier. Und darum haben wir jetzt uns entschieden, wir machen hier komplett eine neue Sache, weil es ist schon mal geschweißt worden etc. Wir haben hier natürlich unser ETG 100 genommen, sehr robuster Stahl. Da ist ein Lagersitz und dann haben wir einen Lagersitz. Dass man natürlich nicht so eine lange Büchse machen muss, ist das so einfach gelöst. Wir haben hier hinten auf dem Gewinde oben sind das 2 schmale Muttern, die dann gekontert werden, dass die Achse da nicht mehr hin und her. Es hat jetzt leider nicht mehr gelangt, zeitlich, um euch die Montage zu zeigen. Aber ich zeige jetzt euch schnell das Verschweissen. Plus, wir haben in dem Set, also das müsst ihr euch vorstellen, das sind 2 Achsen. Plus da das Zwischenwelleli. Das Zwischenwelleli ist im Differential rein.
als Gegenwelle. Und die sind früher einfach normaler Stahl gewesen, nicht gehärtet. Wir haben jetzt die gemacht und härter lassen. Also das ist einfach viel, viel besser. Die sind immer bei unserem Buba und bei dem Buba auch sind brutal eingelaufen gewesen. Und dann haben natürlich die Planetenräder dort rein, haben das Spiel und dann fängt das natürlich an, überall zu würgen. Das ist sehr, sehr ein wichtiges Teil. Und darum quasi, das kann man bei uns machen lassen, da ein komplettes Set, oder? Mit dieser neuen Kraftübertragung. Also, kommt gerne vorbei oder fragt uns an. Weil ich meine, Bubas, wenn man da ein bisschen Zeit und Liebe investiert, dann werden die einfach wirklich geil, oder? Sie werden wirklich schön. Und, wir gehen jetzt gerade schnell hinterher und schweissen die 2 Aufnahmen da die Achse her. Also, das ist jetzt eine alte Achse, oder? Da sehen wir auch die Stiftchen, die wir jetzt hier nicht reinmachen, weil die braucht es nicht mehr. Da haben wir das M12 drauf. Einfach ein Standard M12. Wir haben natürlich ein Feingewinn gemacht. Kraftübertragung früher über diese Stiftchen machen wir nicht rein, sondern wir haben hier die Anfräsung, die es beim alten Original nicht hat. Mit Tick wird das verschweißt. Darum haben wir hier auch so eine grosse Phase gemacht, dass man nämlich dort schön das Ganze ein bisschen bündig kann reinnehmen. Gut, und jetzt kann man das eigentlich komplett rundherum verschweissen. Seht jetzt hier, es hat auch nicht so viel Auftrag, weil wir dort die grosse Phase haben. Also das hebt bombastisch. Und jetzt könnt ihr euch dann vorstellen, Lager und halt eben hier mit dem Feingewinn M12x1 ist einfach alles ein bisschen angenehmer, sage ich mal. Und somit ist eigentlich schon wieder ein Sechsel fertig für den Einbau. Also kommt gerne vorbei, dann kann man das tiefer mal zerlegen und schauen, ob die Planetenzahnräder dort drinnen noch gut sind. Plus eben das Ächsli, das gehärtete. Also das ist Buba Differential 2.0, würde ich mal sagen. Jetzt gehen wir gerade zum Ralf. Es sind beides 50 Kubik Modelle. Die eine mit italienischer Ausrüstung und die andere haben wir auf Schweizer Ausrüstung umgebaut. Wir haben es letztens gerade darüber gehabt, wegen diesen 50er, oder? Das ist natürlich klar. Was laufen die Original 65? 55 km/h. Wenn du eine Drosselte hast, das kannst du mit dem PKW-Führerschein fahren, ja. Dann sind sie auf eigentlich 40. Und du kannst sie aber auch als Motorrad einlösen, dann brauchst du halt den TÜV. Das grosse Schild, ja. Und das weiße Schild und dann laufen so 65, 70. Ja, okay. Ja, 70, 80 wäre dann schon geil, das hört dann nicht mehr auf, oder? Es ist dann immer mehr und schneller und am Schluss bist du wieder bei 125 Kubik. Es hat ein bisschen ein Schatten da sein, die 50 Kubik Vespa, ja. Aber es hat doch immer wieder Leute, was importieren, weil sie genau nicht eine Prüfung machen. Wie gesagt, das sind 2 Vespa. Und ich zeige euch heute ein bisschen den Unterschied, wenn man sie eben in Italien oder in Deutschland kauft. Dann sind sie von der elektrischen Ausrüstung viel, viel einfacher ausgestattet und so in der Schweiz nicht zulassungsfähig. Der Aufwand, um sie eben nachher an die Schweizer Gesetzgebung anzupassen, wenn man es schlau macht, ist relativ gross. In Europa haben die allermeisten 50 Kubik Vespa eigentlich eine Zulassung wie ein Mofa. Ein Skiwerfer mit 15 Watt Beleuchtung. 15 Watt vorne und ein Rücklicht 5 Watt hinten sind 20 Watt. Und da ist ganz eine bescheidene Lichtmaschine drin, die sieht so aus, die hat genau 2 Spulen, die erzeugt 30 Watt. Das langt genau für die 2 Lämpchen vorne hinten und einen Zündfunken. Und mit dieser 30 Watt Lichtmaschine bringt man eben nach Schweizer Vorschrift, ist dann eben Scheinwerfer, Abblendlicht vorne 25 Watt, Rücklicht 5 Watt, gibt 30, Bremslicht 10 Watt, gibt 40 Watt. Und eine 30 Watt Lichtmaschine kann nicht 40 Watt Lichtstrom liefern. Man muss sie austauschen, man kann dann die Originallichtmaschine nehmen, die wird glücklicherweise nachgebaut. Was ich jetzt hier gemacht habe, ist, ich habe jetzt gerade eine Lichtmaschine vom PK-Modell genommen. Das ist eine elektronische Zündung mit 12 Volt Lichtmaschine. Dann hat man wenigstens, wenn man den ganzen Umbau schon macht, für den gleichen Preis, hat man gerade eine zuverlässige Zündung und man hat gescheites Licht. Ja, also 15 Watt ist ein Kerzenlicht. Das ist ein 15 Watt und das ist ein 25 Watt Birne.
Das ist schon rein optisch, sieht man, da ist mehr los, oder? Und wenn man dann da statt 6 Volt noch 12 Volt einbaut, dann sieht man sogar etwas im Dunkeln. Der 25 Watt Scheinwerfer-Einsatz eben mit Scheinwerfer Abblendlicht und Standlicht ist aber optisch sehr ähnlich wie der 15 Watt Einsatz. Das da ist eben das Rücklicht, wie es in Italien und aber auch in Deutschland und in Österreich rumfährt. Das hat genau ein Rücklicht und keine Kontrollschildbeleuchtung. Da unten hat es kein weißes Fenster. Also auch das geht leider so nicht. In der Schweiz muss man so ein Rücklicht montieren. Da hat es ein Bremslicht drin, da hat es ein Rücklicht drin und da unten hat es eben ein weißes Fenster, dass eben das Kontrollschild beleuchtet ist. Wenn ihr so eine Vespa kauft, der euch die Vespa verkaufen will, wenn der ein Murkser und ein Bastler ist er nicht stolz drauf. Und er wird euch das auch nicht erzählen, wenn ihr ihn fragt. Sondern in Italien heisst es immer, tutto originale, tutto bene, oder? Das ist nie so. Aber die Leute wollen euch eine Vespa verkaufen und ein bisschen Geld verdienen. Und von weiter her, dass ihr kommt, umso besser. Weil die Garantie, dass ihr das Fahrzeug nochmal zurückbringt, ist 0. Also sie erzählen euch das Blaue vom Himmel. Wenn man so eine Vespa kauft, ihr müsst die Fahrzeuge selber anschauen. Und ihr müsst sie kritisch anschauen. Und diese Vespa hier, die hat einen kaschierten Unfallschaden. Und das Einfachste, das ist der Magnet, oder? Und wenn der Magnet hebt, dann hat sie irgendwie noch Blech dahinter. Wenn eine Vespa einen Frontalschaden hat, dann ist immer der Tunnel da unten geknickt. Und wenn man da den Magnet anhebt, dann hebt er eben nicht. Man kann auch einen Schraubenzieher mitnehmen und man darf auch mal irgendein Teil abschrauben. Das ist nicht verboten. Weil die wahren Schätze, die verbergen sich natürlich immer unter der Oberfläche. Vor allem bei einem Blender. Am besten nehmt ihr einfach den Ralf mit. Richtig. Und genau, das ist so. Man kann auch in einem Vespa-Club Mitglied werden und einmal an einen Höck gehen und sich dort mit irgendjemandem anfreunden. Und man erfährt dann in einem Vespa-Club sehr schnell, wer der Schrauber ist. Und die kommen gerne mit. Denen muss man einfach ein Bier und eine Nacht zahlen und dann kommen die mit, oder? Also ich habe jetzt hier die Hupe rausgenommen. Und dann sieht man schon das Elend, oder? Da ist verbeulet. Wenn man da reinschaut, ist alles mit Spachtelmasse reingeklebt. Das ist irgendein Gummi, Silikon, irgendetwas. Also meine Vermutung ist, dass die ganze Nase da vorne mit Silikon aufgeklebt ist. Da ist eine Gewindstange angeschweißt. Und auf der anderen Seite auch. Da hat es irgendwelche Schleifspuren an diesem Anschlag. Rundum, da auch. Da hat man mit einer Trennscheibe reingeschnitten. Oder es ist einfach nicht die Gabel, die für das Fahrzeug gedacht ist, sondern von irgendeinem anderen Modell. Und das hat man einfach so lange angepasst. Und es hat aber am Schluss, ich weiss es hat viel Geld gekostet. Ja, es ist sehr frustrierend, oder? Es ist wirklich frustrierend und ich weiss nicht warum. Ich habe einfach so das Gespür, immer genau dort anzuschauen, wo die Fehler begraben sind, oder? Der Rahmen, also der Ausweis, der dazu ist glaube ich, 65. Der Motor, der drin ist von 1974. Es ist auch noch der falsche Motor drin, oder? Und ich habe es jetzt so weit mit dem Strassenverkehrsamt geklärt, dass wir den mit dem Motor zulassen können. Aber es ist natürlich kein Veteranenfahrzeug, weil das Strassenverkehrsamt in der Schweiz sagt natürlich, hey, ein 10 Jahre jüngerer Motor ist sicher nicht original. Wenn es nicht original ist, können wir es nicht als Veteran zulassen. Oder? Und so einen Motor ersetzen, ja, das musst du einen Motor finden, 500 Stutz, den alt ausbauen, den neu einbauen. Also da sind locker wieder 2000 Franken weg. Oder? Augen auf beim Vespa-Kauf, genau. Man will ja etwas unbedingt haben und dann, ja, endlich habe ich das Modell in dem Zustand gefunden, und lässige Farbe und bla. Und dann ist man extrem blind. Es ist wirklich, ich würde gescheiter an meinen Kollegen mitnehmen, wenn ich selber etwas kaufe. Oder? Ich laufe manchmal auch rein. Und dann nüchtern betrachtet am nächsten Tag, wenn man es dann mal irgendwie auf dem Lift hat oder damit gefahren ist, merkt man, oh, Getriebe kaputt. Oder? Das habe ich bei der Probefahrt nicht gemerkt, weil ich so einfach Endorphin überschüttet war. Leider sind wir immer die Letzten in dieser Kette. Oder? Wir sind die am Schluss die Fahrzeuge so weit wieder herrichten, dass man fahren damit, dass sie zuverlässig sind und dass sie an MFK bestehen.
da müssen halt einfach gewisse Punkte, die müssen einfach in Ordnung sein. Das wäre es von heute aus dem Vespa-Ecke. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und dann sehen wir uns wieder in 2 Wochen. Bis dann, schöne Zeit, tschüss zusammen. Na, was gut gefallen? Oh, meine schöne Figur.